Hallo und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute beschäftigen wir uns mit unserer kostenlosen Freenom-Domain, die wir uns geholt haben oder die ihr euch vielleicht noch holen werdet, und der DNS-Weiterleitung auf Google Sites. Alternativ könnt ihr das natürlich auch mit anderen Anbietern, Domain-Hostern machen, ist klar. Generell vorweg, es ist keine bezahlte Werbung innerhalb dieses Videos. Ich bekomme von keinem irgendwie Geld dafür. Ich habe mit keinen der hier genannten Firmen irgendeine Vereinbarung, auch nicht über irgendwelche Dienste oder sonst irgendwas. Es ist für lau. Das heißt, das Einzige, was ich daran hätte, dass ich dieses Video mache, wenn ihr euch erreichen lasst, am Ende des Videos in der Videobeschreibung nachzusehen und den Spendenlink zu benutzen für eine Tasse Kaffee oder irgendwie sowas in der Art. Als erstes, wir fangen an mit Freenom. Also ich habe mich schon angemeldet, okay, das müsst ihr natürlich jetzt noch machen, und dann geht es hier los mit Services. Das könnt ihr locker nicht mal machen, weil mein Internet mal gerade wieder nicht so schnell ist. Dann meine Domains. Dann wählt ihr die Domain aus, die ihr managen wollt. In dem Fall diese. Dann Manage Freenom DNS. So, hier ist alles leer. Add Records. Was sollen wir jetzt da reinschreiben? Okay. Eigentlich gar nicht kompliziert, das zeige ich euch jetzt. Und zwar brauchen wir von Google die Webmaster-Zentrale. Okay? Diese Webmaster-Zentrale ist in der Suche vielleicht nicht ganz so einfach zu finden. Deshalb lasse ich euch hier oben kurz den Link runterschreiben. https://www.google.com/webmaster/verification/home hl ist gleich de. Damit kommt ihr also locker dran, okay? Dann als nächster Stolperstein, welchen Konto wollt ihr das jetzt zuordnen? Ihr seht hier auf meinem Hauptkonto ist schon eine Domain zugeordnet, die habe ich natürlich wieder mal ausgegraut. Muss ja keiner wissen, wo ich was am Laufen habe. Ist ja angeblich diversen bösen Hackergruppen erlauben, Dummfug zu machen. Wobei ich glaube, dass die meisten Hacker ein gewisses Ziel verfolgen und es nicht zum Spaß betreiben. Okay, in dem Fall nehmen wir mein Spielkonto, Mike. Und hier sehen wir kein Property installiert. Okay, wir sagen jetzt Property hinzufügen. Und jetzt müssen wir die URL eingeben, die wir bestätigen wollen. Und zwar komplett. Und auf Weiter. So, ich habe jetzt hier oben drin stehen, davon dürft ihr jetzt mal nicht irritieren lassen. Das steht bei euch beim ersten Aufruf nicht drin. Ich habe ja schon ein paar Mal natürlich gespielt. Das ist ein Spielaccount, der für sowas da ist. Ihr habt hier unter Alternativen drinstehen Domain-Anbieter. Der ist jetzt bei mir nicht da. Der ist bei mir unter empfohlen, weil ich da eben schon was am Laufen habe. Was wir brauchen, ist Domain-Name-Anbieter. Den klicken wir auf. Hier können wir alle möglichen Domain-Anbieter schon auswählen. Freenom ist eben nicht dabei. Okay, das ist unser kleiner Gag. Sites. Und jetzt bekommen wir auch schon das, was wir brauchen. Und zwar Google Sites Verification Code. Den brauchen wir. Dann gehen Sie folgendermaßen vor, den DNS-Eintrag, den Domain Name Server zu erstellen. Da wird uns das alles gesagt, einen TXT-Eintrag oder DNS-Konfiguration für diese Domain hinzufügen. Das heißt, wir kopieren uns den ganzen String, gehen hier rüber, wählen TXT aus und setzen unseren Verification Code ein. Dann speichern wir das Ganze. Dann kann das schon mal anfangen zu arbeiten. Das kann bis zu 72 Stunden dauern, bis dieser Verification-Eintrag durch ist und von Google dann auch erkannt wird und euch die Domain dann auch benutzen lässt.
DNS-Einträge dauern einfach ein bisschen länger in der Regel. Also es dauert keine 72 Stunden. Also man sagt, 72 Stunden ist zwar möglich, aber normalerweise hat man es eigentlich nach 4, 5 Stunden, 6 Stunden drinnen. In seltenen Fällen kommt es mal vor, dass es nach ein paar Minuten schon geht, witzigerweise. Woran das liegt, fragt mich nicht. So, das war Punkt 1. Jetzt haben wir natürlich noch ein Problem. Wir brauchen einen C-Namen, weil wir müssen ja sagen, wo wir was hinleiten wollen. Das habe ich leider so nirgendwo gefunden, dokumentiert, darum schreibe ich es auch hier auch nochmal hin. Da brauchen wir ein Target, der auf GHS. Nicht Gas, Depp. GHS. Kommt er wieder mit Gas. Ja. Rechtschreibkorrektur, ich liebe sie. Google Hosted.com. So, der muss da rein. Okay. Den auch speichern, hinzufügen. So, und damit sind diese zwei Sachen eigentlich für uns erledigt. Okay? Freenom brauchen wir jetzt damit nicht mehr. Wir gehen wieder zurück auf unsere Webmaster-Zentrale. Da müssen wir jetzt hier unten natürlich noch sagen, bestätigen. So. Wir konnten dein Property nicht bestätigen, weil, genau, diese Fehlermeldung ist natürlich wieder klar, liegt daran, weil die DNS-Einträge noch nicht durch sind. Man hätte jetzt natürlich hier eine Stunde warten können und dann drücken können, dann wären die Chancen schon ein bisschen besser gewesen. Haben wir jetzt allerdings nicht. Dann gehen wir mal hier rüber, Google Sites als nächstes. Da brauchen wir natürlich wieder das richtige Konto, wo die Seite zugeordnet ist. Rufen diese Seite entsprechend auf zur Bearbeitung. Gehen dann auf Einstellungen, nutzerdefinierte Domains, jetzt einrichten, Drittanbieter-Domain, weiter, dann www ist hier dann schon vorgegeben. Die Domain eingeben. Genau. Und weiter geht nicht, weil die Domain noch nicht bestätigt ist. Wir warten jetzt an der Stelle einfach mal ein bisschen ab. Ich schalte das Video auf Pause und melde mich dann später wieder. Kurz F5 gedrückt, also aktualisieren, nach circa 10 Minuten und siehe da, Webmaster Zentrale sagt, gut gemacht. Die Domain ist mittlerweile bestätigt und können nun Google-Dienste wie Google Search Konsole, Google Search Konsole, Geld auch nicht vergessen, die solltet ihr dann auch noch einrichten, für ein Property verwenden. So, okay, 2 Stunden später, ihr seht hier Domain Drittanbieter einrichten und es ist blau und ein Häkchen dahinter, das heißt, wir haben es geschafft. Sollte bei euch dann noch rot stehen, dass es noch nicht angezeigt wird, könnt ihr einfach mal den letzten Buchstaben rausnehmen mit Backspace und einfach neu einsetzen, dann prüft er das nochmal neu und dann bestätigt er hier quasi, das passt. So, dann könnt ihr mir weiter abschließen und fertig ist die ganze Geschichte. Dann hoffe ich, dass euch das Video soweit gefallen hat und ihr natürlich einen Daumen nach oben da lasst, vielleicht auch den Kanal abonniert und die Glocke aktiviert und wenn ihr den Kanal unterstützen wollt, findet ihr in der Videobeschreibung einen Spendenlink. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit. Bis dennchen, tschüss, euer Mike.